Oh Gott! Oh Gott! Es entwickelt sich zwischen uns, mein süßer Scheiß Schwuchtel, Alter! Ja! Wenn du ein Haar Sehn Oh! Ja! Oh ja, hau mir! Das will ich nur noch das! Stopp, meine liebsten Schauern und herzlich willkommen Zum Navi, da bin ich schon heute besitzt Crawling in my ski Meister Gamer und P4Y DRDT Das war schnell, oder? Also, weil ich der reale Premium Plus bin Ha! Ich will den nicht angeben! Junge, ich muss jetzt mal was Innovatives für das Video machen Wir brauchen das mal... Oh Scheiße! Ja! Fuck! Zack! Druckplatte rein! Da wirft sich einer mit der Angel her! Detail! WUH! WUH! Nimm mich, John Cena! Ich bin droht! Wird er vielleicht mal meine Eier spielen, du kleiner Schlinge? Na! Meine eigene Fresse ist mir gerade ins Gesicht geflogen Oh geil, ich hab ne Enderperle, Alter! Es ist Zeit fürn John Cena! Meister Gamer, Nimm mich, John Cena! Ich hab Meister Gamer eine Stelle gegeben! Ehm! Freund! Freund! Oder wie war das? Also hat Flo keinen Diamanten mit dem er starten kann, oder wie? Nein! Der Flo hat sogar mehr Abonnenten als du, lol! Und er hat keinen Premium Plus! Ich bin einfach... Das Mensch, ich gedehnte ziemlich abstoßen! Bitte, liebes Bizi-Team, wenn ihr dieses Video seht, versucht nachzudenken! Ich will meine Reihen behalten! Boah! Alter! Für die Aufnahme den Kill! Shit, der Typ hackt, der hackt nicht! Alter, bin ich ein Pro-Spieler! Wenn ihr mir den Premium Plus-Gang gebt, dann kriegst du knapp euch eure Zähne gelacht! Ha, meister Gamer, toll! Ne, zu einer, komm! Warum? Ja, ich hab's gewollt! Was? Nein! Ich bin so behindert! Jo, da haben sie recht! Es ist Zeit für meine... Ich auch! Es ist Zeit, dass ich meinen eigenen... Meister Gamer, du warst ne kleine, du warst ne kleine, trockene Muschi! Dafür steh ich mit meinem Namen! Jetzt, ich hab... Ey, nein, wenn der mich jetzt killt, dann stech ich mich selbst ab! Pfff! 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 Das soll's da auch von dem Video gewesen sein! Wenn euch das Video gefallen hat, zeichst mit einer Bewertung! Schaut bei dem lieben Fluffix! Abonniert nicht! Und dann, wie weißt du, geh mal vorbei! Link in der Videobeschreibung! Und dann würde ich ja mal sagen... Ich bin Fluffix! Pfff! Verlegt natürlich! Komm, ihr wisst mir schalten! Ich bin auch reingekommen! Wenn ihr mich abonniert, dann liegt der alle 5 Euro! Junge! Junge, da bist du gleich im Plus-Bereich! Okay, darf ich jetzt meine Abmoderation fertig machen! Haut rein! Mach's gut! Und tschau! Ja! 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 Ja!